Guten Tag, ich heiße Brian. Ich bin 20 Jahre alt. Ich komme aus Hongkong. Ich wohne in Choi Hong mit meiner Familie. Ich habe keine Geschwister. Meine Mutter heißt Martha. Sie ist 56 Jahre alt. Mein Vater heißt Peter. Er ist auch 56 Jahre alt. Ich studiere Medizin. Ich will ein Arzt werden, weil ich Leute helfen will. Ich habe viele Hobbys. Ich höre gern Musik. Mein Lieblingsmusiker ist Eva Wellskram. Sie kommt aus Norwegen. Sie kann sehr gut Klavier spielen. Ich mag sie, denn ich spiele Klavier gern. Ich spiele gern Debussy. Ich finde seine Musik sehr ruhig. Ich liebe Fußball. Mein Lieblingsfußballer ist Khvicha Kvaratskhelia. Er kommt aus Georgien und spielt für Napoli. Mein liebster deutscher Fußballer ist Joshua Kimmich. Er spielt für Bayern. Mein liebster deutscher Fußballverein ist Köln. Ich habe kurze schwarze Haare und schwarze Augen. Ich habe Pläne für den Sommer. Ich würde durch Europa reisen. Zuerst werde ich nach Paris gehen. Ich würde den Eiffelturm besuchen. Dann werde ich nach Liverpool gehen. Da werde ich Fußball schauen. Das nächste Land ist Norwegen. Ich würde zum Konzert von Eva Wellskram gehen. Dann bleibe ich eine Woche in Schweden. Ich würde in der Zukunft in Schweden wohnen. Ich kann Schwedisch sprechen. Ich kann in Schweden Schwedisch üben. Ich hoffe, dass ich Spaß machen werde. Das ist alles. Danke.